Und denken Sie daran, heute zwischen 14 und 15 Uhr kommt wieder unser Ratespiel, das mysteriöse Geräusch. Wie immer geht es darum, ein Geräusch zu erraten. Und natürlich gibt es auch wieder etwas zu gewinnen. 2 Tage für 2 Personen im exklusiven Wellness-Hotel Rosenhof. Rufen Sie uns also an, hier bei Radio Rosenheim, heute zwischen 14 und 15 Uhr. Und damit Sie bis dahin schon etwas zum Nachdenken haben, hier unser mysteriöses Geräusch. Ja, bitte? Guten Morgen, mein Name ist Tina Förster vom Auktionshaus Gottlieb und Partner. Ich möchte zu Herrn Sachringer. Worum geht's denn bitte? Ich bin Frau Sachringer. Um die Weinsammlung Ihres Mannes. Er möchte sie versteigern lassen und hat mich deswegen gebeten, heute Morgen hier vorbeizuschauen. Mhm. Davon hat er mir ja gar nichts erzählt. Norbert? Er wird im Weinkeller sein. Ich weiß schon wo. Ah ja? Und was glauben Sie, was das für ein Geräusch ist? Das ist schon schwer. Morgen! Morgen, Frau Stockel. Haben Sie 2 Minuten? Um was geht's denn? Um das mysteriöse Geräusch. Ach, das habe ich auch gerade im Autoradio gehört. Und, was ist Ihr Tipp? Ach, mei, das ist so schnell gegangen. Gehen Sie, Frau Lange, spielen Sie es doch noch mal ein. Auf der Homepage von dem Sender kann man sich das nämlich noch mal anhören. Moment. Ja, also für mich hört sich das an, als wenn jemand einen Bleistift spitzen darf. Ein Bleistift spitzen? Eher so, wie wenn jemand Kies schippt. Na. Was kommt benannt? Guten Morgen, Frau Hofer. Haben Sie eine Ahnung, was das für ein Geräusch ist? Was denn für ein Geräusch? Frau Sachringer? Ja? Wollen Sie auch einen Kaffee? Ihr Mann im Weinkeller. Es ist etwas Schreckliches passiert. Morgen, ja. Morgen, Frau Stockel. So ist es. Du Konduktor. Das kann eine Sense beim Schleifen sein. Also für mich ist das eine Säge. Eine Säge. Oh, das kann es natürlich auch sein. Was gibt's denn da überhaupt zu gewinnen? Ein Kurzurlaub für 2 Personen in einem Wellnesshotel. Und, Frau Stockel, wissen Sie schon, wen Sie mitnehmen? Dazu müsst wir erst einmal wissen, was das für ein Geräusch ist. Ja, Frau Rasecker, schauen wir mal, dann sehen wir schon, gell? Sagen Sie, ist der Herr 80er schon da? Schon längst? Ja, warum sagen Sie das nicht gleich? Also Herrschaftszeiten. Sie hat mich ja nicht gefragt. Also, dass die Grausäcker so ein Tratschen ist, am Ende krieg ich den Ärger. Der Herr 80er hat bestimmt schon gemerkt, dass ich noch nicht da bin. Mei, und selbst wenn? Aber das ist doch peinlich. Zu spät kommen wegen diesen blöden Geräuscheraten da. Aber nicht, dass Sie was dem Herrn 80er sagen, gell? Gehen Sie, Frau Stockel, Sie machen mir noch ein bisschen was anderes zu bereden, gell? Ein schöner Tag noch. Ja, gerne auch. Kipper Rosenheim, Apparat Stockel, grüß Gott. Ja? Wo? Gut, Frau Sachringer, bleiben Sie ganz ruhig, fassen Sie nichts an. Wir kommen. Herein. Ah, Frau Hofer. Tut mir leid, dass ich mich verspätet habe. Kein Problem. Da sind Sie halt außerdem nicht die Einzige. Wenn Sie die Frau Stockel meinen, die ist schon da, hab sie gerade im Gang getroffen. Bus verpasst. Okay, die fährt das uns aber mit dem Auto. Und? Wollen Sie einen Kaffee jetzt, wo die Frau Stockel da ist? Na, danke. Dann würde ich sagen, gehen wir doch gleich in medias res. Gehst du schon vor, bitte? Grüß euch. Grüß euch. Schauen wir mal, was liegt an.
Eine Leiche. Norbert Sachinger, 52 Jahre alt, Bauunternehmer, verheiratet, Kinder hat auch keine gehabt. Und gefunden hat ihn seine Frau Silvia Sachinger, beziehungsweise eine gewisse Tina Förster. Was heißt beziehungsweise? Also die Frau Förster hat ihn zuerst gefunden, das hat dann der Frau Sachinger gesagt, dann hat ihn die Frau Sachinger gefunden, die hat dann uns angerufen, jetzt sind wir da. Jetzt wollt ihr natürlich wissen, wer die Frau Förster ist. Das wäre nicht schlecht, wo wir schon mal dabei sind. Hat mir Visitenkarten gegeben, weil sie gleich wieder weg muss. Das ist, Frau Förster ist gar nicht mehr da. Schon, aber sie hat einen Termin. Hört dann auf? Da! Tina Förster arbeitet als Weingutachterin im Auktionshaus Gottlieb und Partner. Wer möchte? Ich? Können Sie in Freude machen. Danke, Herr Kollege. Die Personalien von Frau Förster haben wir? Ja. So, da weiter. Frau Förster? Guten Tag. Guten Tag. Hauptkommissar Hansen, Krippe Rosenheim. Ach, gut, dass Sie da sind. Dann schaffe ich meinen nächsten Termin vielleicht doch noch. Ja, so ein paar Fragen hätte ich schon. Mit Verlaub, der Tod von Herrn Sachinger scheint Ihnen ja nicht besonders nahe zu gehen. Darf ich? Klar. Ich habe ihn ja kaum gekannt. Unser Verhältnis war rein beruflich. Aha. Was hat denn ein Bauunternehmer mit einer Weinsachverständigen zu tun? Herr Sachinger hatte eine Weinsammlung, die er vom Auktionshaus Gottlieb und Partner versteigern lassen wollte. Die wiederum haben mir den Auftrag gegeben, Herrn Sachingers Weinsammlung auf ihren Schätzwert hin zu analysieren. Verstehe. Deswegen sind Sie heute hier. Nein, die Analyse ist schon passiert. Ich habe die Liste mit den Schätzwerten bereits gestern an Herrn Sachinger gemailt. Daraufhin hat er mich angerufen und vorgeschlagen, dass wir uns heute Morgen noch einmal treffen sollten. Aha, das heißt, es hat schon mal ein Treffen zwischen Ihnen und Herrn Sachinger gegeben? Letzte Woche. Herr Sachinger hat mir seinen Weinkeller gezeigt und mir diverse Unterlagen mitgegeben. Aha. Also ein Weinsammler, der sich von seinem Wein trennen will, das ist ja eher ungewöhnlich. Gab es dafür einen bestimmten Grund? Eigentlich habe ich Herrn Sachinger versprochen, das für mich zu behalten. Ja, jetzt, wo Herr Sachinger tot ist, ne, wird uns das vielleicht weiterhelfen. Herr Sachinger meinte, dass seine Frau ein Verhältnis mit seinem Weinhändler hat. Ja? Jedes Mal, wenn er in seinen Weinkeller kam, musste er dran denken. Deshalb wollte er seine Weinsammlung loswerden. Seine Weinsammlung? Und seine Ehefrau? Das weiß ich nicht. Geht mich ja auch nichts an. Da sehen Sie uns schon. Ganz schön frisch darin. Ja. Es gibt eine Klimaanlage, die den Raum auf konstante 13 Grad kühlt. Sehr schön. Wie ist es passiert? Herr Sachinger. Danke. Herr Sachinger wurde durch einen Schlag auf den Hinterkopf getötet. Wahrscheinlich mit einer Flasche Wein, nehme ich an. Ja, aber nicht mit irgendeiner, sondern mit einem Chateau La Rose, Jahrgang 1992, ganz edler Tropfen. Ein schöner Tod. Darf ich? Oh, vielen Dank. So viel Wein. Wer soll denn das alles trinken? Ja, hier geht es nicht ums Trinken immer, hier geht es ums Sammeln. Schönen guten Morgen, Frau Dr. Eckstein. Guten Morgen, Herr Hansen. Der Sachinger hat das nur gekauft zum Anschauen. Ja gut, die eine oder andere Flasche wird er schon selbst geköpft haben, aber beim Weinsammeln geht es ja primär darum, dass man einen bestimmten Wein besitzen möchte, weil er vielleicht besonders selten ist. Das ist wie bei den Briefmarken. Ja, genau so. Hat Ihnen das die Frau Förster erzählt, dass der Sachinger Wein gesammelt hat? Ja, und einiges mehr. Aber ich wollte Sie jetzt nicht unterbrechen, Frau Doktor, bitte. Kein Problem, Herr Hansen. Ich war gerade dabei zu sagen, dass Herr Sachinger erschlagen wurde, und zwar gestern Abend zwischen 20 und 22 Uhr. Aber gefunden wurde er erst heute Morgen. Vielleicht war seine Frau gestern Abend nicht da. Ja, oder sie war vielleicht doch zu Hause, es kam zum Streit mit Herrn Sachinger, sie greift zur Flasche und zack. Und um von sich abzulenken, behauptet sie, sie hat ihn erst heute Morgen gefunden. Interessante Theorie, haben Sie auch von der Frau Förster? Ja, es gibt da so eine Affäre. Ja, meine Herren, wenn Sie keine weiteren Fragen mehr haben, würde ich mich gerne verabschieden. Mir ist kalt. Freilich. Geben Sie etwas, Doktor. Oh, Dankeschön. Meine Jacke? Entschuldigung. Gut, dann hätten wir es soweit. Und wollen Sie jetzt vielleicht einen Kaffee? Danke, ich muss gleich weiter. Herein. Morgen, Frau Stockel. Herr 80er, die Post. Und 2 Unterschriften, bitte. Ich habe gehört, Sie sind heute mit dem Bus gekommen. Ich mit dem Bus? Herr 80er wollte wissen, warum Sie heute ein bisschen später gekommen sind. Da habe ich ihm erklärt, dass Sie den Bus verpasst haben. Ja, stellen Sie davor. Direkt vor der Nase ist er mal davor gefahren. Aha. Und Ihr Auto? Wird ja wohl nichts kaputt sein? Na, das ist ja bloß nicht angesprungen. Ärgerlich, sowas. Dann hoffen wir mal, dass nichts Schlimmeres ist. Danke, Frau Stockel. Ja, ich darf mich dann auch verabschieden. Wiederschauen, Herr 80er. Wiederschauen, Frau Hofer. Warten Sie. Also, Frau Hofer,
Wie sind Sie denn auf Bus gekommen? Ich bin noch nie mit dem Bus in Dauer gefahren. Mir ist spontan nichts anderes eingefallen. Ja, super. Mein Auto steht Bredelbord unten auf dem Parkplatz. Wenn der 80er das sieht, dann weißt du doch, dass das gelungen ist. Mei. Hallo, Frau Hofer. Darf ich das hier kurz unterbrechen? Frau Stockel, ich bin jetzt für 1-2 Stunden im Haus unterwegs und habe mein Telefon auf Sie umgestellt. Ja, ist schon recht. Wiederschauen, Frau Hofer. Wiederschauen. Wissen Sie was? Sagen Sie doch einfach, das Auto hätte Ihnen jemand repariert und dann vorbeibracht, falls da überhaupt noch eine Frage kommt. So ein Stress wegen diesem blöden Geräusch. Ja, sorry. Ja, stimmt. Ich habe seit circa 6 Monaten ein Verhältnis mit Lothar Heisig. Das ist der Weinhändler Ihres Mannes? Wahr. Vor 2 Wochen hat mein Mann mich zusammen mit Herrn Heisig gesehen. Ja, das war dann das Ende ihrer Geschäftsbeziehung. Ja, und auch das Ende Ihrer Ehe. Hm? Ihr Mann wollte Sie scheiden lassen, das wollten Sie verhindern, da haben Sie zugeschlagen. Nein. Also, ja, wir wollten uns scheiden lassen. Aber deswegen bringe ich ihn noch nicht gleich um. Frau Sachringer, wo waren Sie gestern Abend zwischen 20 und 22 Uhr? Auf einer Ausstellungseröffnung in München. Der Herr Heisig hat mich dazu eingeladen. Mein Mann wäre ja sowas im Traum nicht eingefallen. Nein. Leider interessiert sich nicht jeder für Kunst. Ja, aber für seine Ehefrau sollte man sich halt hin und wieder schon ein bisschen interessieren. Allerdings, haben Sie recht. Mein Mann ging es immer nur um seine Firma. Oder um seinen Wein. Ich war ihm egal. Wo genau fand denn diese Ausstellungseröffnung statt? Das war in der, ja, wie ist doch gleich, ja, Galerie Storz. Wir waren dort bis ca. 22 Uhr. Und die Nacht habe ich dann hier in Rosenheim bei Herrn Heisig in seiner Wohnung verbracht. Und heute Morgen, als Sie wieder nach Hause gekommen sind, ist Ihnen da irgendwas aufgefallen? Eine offene Terrassentür, ein Fenster, das nicht geschlossen war? Nein. Also ich bin sofort in die Küche. Dann habe ich das Radio eingestellt. Habe noch einen Teller und ein Glas weggeräumt. Und dann hat es schon geklingelt. Frau Förster war das? Ja. Da fällt mir ein, diese Frau Förster, die hat sofort gewusst, wo der Weinkeller ist. So, als ob es schon mal hier gewesen wäre. Ja, Ihr Mann hat letzte Woche Frau Förster seinen Weinkeller gezeigt. Haben Sie das nicht gewusst? Also ich habe nur gewusst, dass mein Mann seine Weinsammlung versteigern lassen wollte. Von dieser Frau Förster hat er mir nichts erzählt. Ja. Ja, Nacht, wenn keiner was gesehen, keiner was gehört, Spusi sagt, es gibt keine Einbruchsspuren. Das heißt, der Sachringer hat seinen Mörder wahrscheinlich selber aufgemacht. Ja, wahrscheinlich haben sich die beiden auch gekannt. Ja. Machen wir es doch so, Michi, hört du dich in der Baufirma vom Sachringer um. Und wir zwei Hübschen, würde ich sagen, sprechen wir mit Herrn Heisig. Das machen wir jetzt. Ja. Du, bringst du mich ins Präsidium? Freilich. Ja, geschwind. Na, viel scheint hier ja nicht los zu sein. Also eine Weinhandlung ist ja auch kein Supermarkt, der Kollege. Ne? Und schon gar nicht bei so einem, wie mir scheint, ganz exklusiven Sortiment. Was Sie nicht sagen, Herr Kollege. Herr Heisig! Herr Heisig! Ich komm sofort! Na, also geht doch. Sie haben einen guten Zeitpunkt gewählt. Ich bin gerade beim Dekantieren. Welcher Wein ist es denn? Ein Chateau Bellefleur von 2008. Och, ist natürlich Musik in meinen Ohren. Und hoffentlich auch auf Ihrem Gaumen. Die Lieferung ist frisch reingekommen. Ich habe ihn noch nicht verkostet. Sie wollen jetzt aber keine Weinprobe machen, Herr Kollege, oder? Also wollen würde ich schon, aber so ein Wein muss erst mal eine Stunde gelüftet werden, bevor sein volles Aroma entfaltet. Ich würde sogar fast sagen, eher 2. Na, ich weiß schon, warum ich lieber Weißbier trinke. Aber wir wollen natürlich auch wissen, was er ohne Luft schon kann. Das ist schön. Wie auch immer, Kriminalhauptkommissar Hofer, Kripo Rosenheim, das ist mein Kollege Hansen. Polizei? Genau. Ja, also Frau Sachinger wird Sie doch bestimmt schon informiert haben, was passiert ist. Natürlich, das hat sie getan, aber was führt sie zu mir? Sie wird Ihnen doch sicher auch gesagt haben, dass wir gestern Abend in München waren, in der Galerie Storz. Vielleicht stimmt es ja gar nicht. Die Frau Sachringer hat ein Verhältnis mit Ihnen. Vielleicht war der Herr Sachringer ja eifersüchtig, es kam zum Streit und so weiter. Am besten fragen Sie die Galeristin, Frau Storz. Sie kann Ihnen bestätigen, dass wir zusammen in der Ausstellung waren. Ich habe ein Bild gekauft. Mhm. Herr Heisig, Sie als Herrn Sachingers Weinhändler haben ihn doch bestimmt ganz gut gekannt. Was können Sie uns über ihn sagen? Herr Sachinger war ein sehr erfolgreicher Bauunternehmer. Und möglicherweise hat ihm irgendjemand diesen Erfolg nicht gegönnt.
Ein Hobel? Na, Elfi, also für mich hört sich das gröber an. Grashäckerin meint ja, es wäre eine Säge. Du, Moment einmal, ich habe einen 80er auf der anderen Leitung. Herr 80er? Frau Stockel, ich bin auf der Suche nach der Frau Ortmann. Mei, vielleicht geistert's im Haus und man dann soll ich nachschauen. Na, so dringend ist jetzt auch wieder nicht. Aber wenn Sie sie sehen, sagen Sie doch bitte, Sie soll bei mir vorbeischauen. Gerne, Herr 80er. So, Elfi, da bin ich wieder. Ja, selbstverständlich mache ich beim mysteriösen Geräusch mit. Ich lasse mir doch den Wellnessaufenthalt nicht entgehen. Du, sag einmal, konnte es sein, dass ich gerade die Frau Ortmann im Hintergrund gehört habe? Sag ihr doch bitte, sie möge sich beim Herrn 80er melden. Ja, bis später. Für die. Was ist das? Hier ist die Michi. Michi, pass auf. Was ist das? Was soll das sein? Das ist das mysteriöse Geräusch. Das ist eine Sendung bei Radio Rosenheim. Da kann man einen Wellnessaufenthalt gewinnen. Und ich finde ja, das hört sich an, wie wenn jemand am Bleistift spitzen darf. Moment. Hey. Was heißt das jetzt? Ja oder nein? Vielleicht ist ja auch eine Wasserspritzpistole. Eine Wasserspritzpistole. Also hier herin sagt jeder was anderes, da wirst du noch ganz deppert. Guten Morgen, benannt. Morgen. Wunderschönen guten Morgen, Frau Stockel. Was gibt's Neues? Ach so, ja. Das sind die Anruflisten vom Sachinger seinem Handy. Und das ist sein Computer. Wo kommt denn der auf einmal her? Den hat die Spusi vorbeigebracht. Den haben sie im Arbeitszimmer gefunden. Kein Passwort, falls ihr reinschauen wollt. Wir wollen, danke. Ich war bei der Baufirma. Augenblick, Michi. Frau Stockel, sind so gut, geben Sie bitte schon die Kollegen in München Bescheid, dass Sie jemand in der Galerie Storz vorbeischicken. Galerie Storz? Ja. Ja, es geht um das Alibi von Frau Sachinger. Sie war angeblich gestern Abend von 20 bis 22 Uhr mit einem gewissen Herrn Heisig dort. Genau. Ich war bei der Baufirma. Ich weiß, Michi. Kommst du mit rüber? Sind gut. Ich war bei der Baufirma. Wirklich? Ja. Und ich habe mit der Sekretärin vom Sachinger geredet. Hat der auch einen Namen? Alle? Das ist die Frau Müller. Mathilde Müller. Setzen Sie sich doch. Danke. Und die Frau Müller hat mir erzählt, dass der Sachinger und der Herr Hofstetter einen riesen Streit gehabt haben. Wer ist Herr Hofstetter? Das ist die rechte Hand vom Sachinger. Und die zwei haben sie super verstanden. Warum dann der Streit? Das weiß ich nicht. Und die Frau Müller weiß das auch nicht, warum sie bei dem Streit nicht dabei gewesen ist. Auf jeden Fall ist der Hofstädter jetzt stinkesauer. Na, dann sollten wir uns den Hofstädter mal zur Brust nehmen. Warum hast du den nicht gleich mitgebracht? Weil er unterwegs war, zu einer Baustelle. Aber ich habe ihn gleich angerufen und gesagt, kommen Sie sofort ins Kommissariat. Sehr brav. So, die Kollegen aus München habe ich erreicht. Die schicken jemanden zur Galerie Storz. Und unten an der Information wartet ein gewisser Herr Hofstetter. Ja, das passt doch. Herein. Frau Ortmann. Herr 80er, Sie wollten mich sprechen? Ja, ich habe hier ein Schreiben von unserem Herrn Salz. Und, diesmal scheint er sich ja selbst zu übertreffen. 5 Seiten. Wofür seine Vorgängerin Frau Gebhardt vielleicht gerade mal 5 Zeilen gebraucht hätte. Und was schreibt er so? Na, das übliche Sparmaßnahmen. Aber höflich wie er ist, mehrt er sich erst mal darüber aus, wie sehr er jeden einzelnen Mitarbeiter schätzt und dass er auf keinen Fall irgendjemandem eine böse Absicht unterstellen will. Böse Absicht? In welchem Sinne? Was weiß ich. Im Wesentlichen geht es diesmal um private Telefonate am Arbeitsplatz. Oh, dazu hätte ich auch eine Anmerkung zu machen. Ich war soeben im Haus unterwegs und habe mitbekommen, dass sich einige Kollegen sehr für das mysteriöse Geräusch interessieren. Das mysteriöse Geräusch, was ist das? Das ist ein Gewinnspiel auf Radio Rosenheim. Man ruft dort an und kann offenbar was ganz Besonderes gewinnen. Auf jeden Fall scheint niemandem klar zu sein, dass ein Anruf 49 Cent die Minute kostet. Na, wunderbar. Und Herr Salz mahnt uns zu sparen. Wie wäre es denn vielleicht mit einer Rundmail an alle Kollegen, dass sie in so einem Fall doch bitte ihr privates Handy benutzen sollen? Das ist eine sehr gute Idee, Frau Ortmann. Machen Sie das und vielleicht noch ein paar Zeilen an Herrn Salz. Er wird sich sicherlich freuen, wenn er erfährt, dass sein Schreiben so schnell Früchte trägt. Natürlich. Herr Hofstetter, wir haben gehört, Sie waren sowas wie die rechte Hand von Herrn Sachinger? Ja, schon seit vielen Jahren. Ich kann es noch immer nicht fassen, was passiert ist. Haben Sie Ahnung, wer es gewesen sein könnte? Gab es vielleicht Streit? Streit? Streit, ja. Nicht, dass ich wüsste. Ach so. Da haben wir aber ganz was anderes gehört. So? Was denn? Vor 2 Tagen sollen Sie und Herr Sachinger sich gestritten haben. Das hat doch mit dem Mord nichts zu tun. Also? Was war's dann? Nein, seit Wochen reiße ich mich, weil ich 2 Jobs auf einmal mache. Den von Herrn Sachinger und meinen. Wie kommt's? Ja, der Herr Sachinger hat...
hatte ein ziemlich extravagantes Hobby. Sie meinen seinen Weinkeller? In dem er zuletzt mehr Zeit verbracht hat als im Büro und ich habe das ausbaden müssen. Trotzdem hat er mich weiterhin bezahlt wie einen normalen Bauleiter. Das heißt, Sie wollten mehr Geld? Ja. Aber der Sachinger wollte von der Gehaltserhöhung nichts hören. Ich meine, wir hätten uns schon irgendwie zusammengerauft. Herr Hofstädter, wo waren Sie gestern Abend zwischen 20 und 22 Uhr? Im Goldenen Hirschen. Da gibt's gute Rahmschwammerl. Aha. Rahm, was? Rahmschwammerl. Ein Pilzgericht, Herr Hansen. Ach so, danke. Gibt's für das Essen Zeugen? Die Rosi, die Kellner da. Rosi weiter? Ja, Nachnamen weiß ich nicht. Na gut, das finden wir schon raus. Ja, dann können Sie jetzt eigentlich gehen. Halten Sie sich aber bitte zu unserer Verfügung. Ja? Wiederschauen. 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 Wiedersehen. Herr Mohr, dann fahren Sie bitte schon mal zu diesem Goldenen Hirschen und sprechen mal mit dieser Rosi. Ja, sehr gerne. Obwohl, möchtest du das nicht lieber du machen? Also meinst du wegen die Rahmschwammerl? Das ist nett von der Michi, aber ich habe meiner Schwester versprochen, dass wir heute Abend gemeinsam essen. Die kocht bestimmt was Gutes. Da muss leider ich. Leider musst du da. Rätselfreunde, jetzt wird's gleich ernst, denn ich will von Ihnen wissen, was ist das für ein Geräusch? Das mysteriöse Geräusch von Radio Rosenheim. Alles klar? Dann greifen Sie zum Telefonhörer. Die Nummer ist Ihnen bekannt. Die Leitungen sind ab jetzt geöffnet. 3, 2, 1, los geht's! Herrschaftszeiten. Glaubst das? Pippo Rosenheim, Apparat Stockel, grüß Gott. Ah, die Kollegen aus München. Das ist ja seltsam. Der Sachringer hat als letztes die Frau Förster angerufen, und zwar gestern Abend kurz nach 18 Uhr. Aha. Das ist dran seltsam. Der Herr Sachinger wollte Frau Förster wegen der Versteigerung noch mal treffen. Frau Förster hat mir von dem Telefonat erzählt. Naja, aber der Herr Sachinger hat die Frau Förster quasi alle 2 bis 3 Stunden angerufen. Und das nicht nur gestern, sondern auch die Tage vorher und vor allem auch spät am Abend. Oh. Ich meine, das Verhältnis zwischen Herrn Sachinger und Frau Förster war doch nicht rein beruflich. Da kann's aus. Also, die Kollegen aus München haben sich gemeldet. Die Galeristin, die Frau Storz, hat bestätigt, dass die Frau Sachinger und der Herr Heisig in der Tatzeit zwischen 20 und 22 Uhr in der Galerie waren. Der Herr Heisig hat sogar Büdel gekauft. Na prima, da können wir die 2 schon mal als Tatverdächtige abhaken. Danke, Frau Stockel. Ja, bitte. Danke. Schauen Sie mal hier, der Herr Sachinger hat eine eigene Software, mit der er seinen Weinkeller verwaltet hat. Da ist jede Flasche eingetragen. Weingut, Lage, Jahrgang, Traube, Einkaufspreis, alles. Tja, kein Wunder, dass der keine Zeit gehabt hat für seine Frau und seine Leider falsch. Und damit ist wieder alles offen. Rufen Sie weiter bei uns an und gewinnen Sie mit etwas Glück und guten Ohren 2 Tage in einem Wellness-Hotel. Was hätten Sie noch braucht, Herr Hofer? Ich wollte einen Kaffee machen. Muss das jetzt sein? Ich meine, ich kann Ihnen ja auch einen bringen. Ja, gern. Vielleicht noch ein paar Klicks dazu. Danke, Frau Stockel. Wo ist denn bloß die Liste? Na, was denn für eine Liste? Die Frau Förster hat auch Herrn Sachingers Weinsammlung geschätzt. Und die Liste mit den Schätzwerten hat sie ihm angeblich gestern Nachmittag zugemeldet. Ja, dann wird es vielleicht in den E-Mails sein. Ach nee, habe ich schon versucht. Die sind passwortgeschützt. Was wollen Sie eigentlich wissen? Klärung der Vermögensverhältnisse nennt sich das, Herr Kollege. Mich interessiert einfach, was die Weinsammlung von Herrn Sachinger wert ist, wenn sie unter den Hammer kommt. Na, wissen Sie was, die Liste kann uns doch auch die Frau Förster persönlich geben. Und dabei soll sie uns gleich mal erklären, was zwischen ihr und dem Herrn Sachinger wirklich gelaufen ist. Da haben Sie auch wieder recht. Bitte schön. Danke, Frau Stockel. So viel Service bin ich gar nicht mehr gewohnt von Ihnen. Ja, braucht sonst noch jemand was? Ja, die E-Mails von Herrn Sachinger bräuchte ich. Das soll bitte die KTU erledigen, ne? Ja, und Frau Stockel, haben Sie schon angefragt, ob ein Testament von Herrn Sachinger vorhanden ist? Das läuft. Super, danke. Hallo, Frau Förster, Hauptkommissar Hansen hier. Ganzen Tag nichts los. Und jetzt das. Glaubst du das ehrlich? Ja, kannst du mir bitte jemanden aufschicken? Ich hätte einen Computer für euch. Ja, bis gleich. Ja, das scheint doch wirklich eine harte Nuss zu sein, unser mysteriöses Geräusch. Noch immer hat's keiner erraten. Aber die gute Nachricht ist, wer schon mal angerufen hat, der kann's jederzeit noch mal probieren. Und da habe ich auch schon den nächsten Anrufer in der Leitung. Radio Rosenheim. Servus. Mit wem spreche ich? Ah, mit dem Miriam. Verlange, da ist die Stockel. Was? Das ist eine Chance. Was ist
Die sagt doch jetzt hoffentlich eine Bleistiftspitze. Also ich glaube, das ist ein Bleistiftspitzer. Leider auch daneben. Es bleibt also spannend. Aber jetzt erstmal eine Runde Musik. Und dann ist es nämlich doch Kies. Frau Grasecker. Ja, im Nachhinein ist man immer gescheiter. Ja, danke. Wiederhören. Ach, Elfi, warum musst du ausgerechnet jetzt telefonieren? Grüß Anna, Frau Stockl. Was gibt's? Hallo, Frau Hofer, haben Sie es gerade gehört? Was denn? Ja, ich war doch auf Radio Rosenheim. Sie meint die Sendung mit dem mysteriösen Geräusch? Da hab ich gar nicht mehr dran gedacht. Ja, ich hab angerufen und schwupps bin ich durchgekommen. Okay. Ein Dusel muss man halt haben. Ja, aber leider war der Bleistiftspitzer falsch. Und was war richtig? Das weiß man doch noch nicht. Die Sendung läuft doch noch. Vielleicht ist es ja doch die Sense, die geschliffen wird. Probieren Sie es doch einfach nochmal bei dem Dusel, den Sie haben, gell? Wiederhören und viel Glück. Danke, kann ich gebrauchen. Wiederhören, Frau Hofer. Hä? Was ist denn das? Ein Rundmail von der Frau Ortmann. Wie meinen Sie das? Na, Sie haben mir doch erklärt, dass Ihre Beziehung zu Herrn Sachinger rein beruflich war. Und das erklärt nicht, wieso der Herr Sachlinger Sie permanent angerufen hat, vor allem oft auch abends nach Feierabend. Okay, Herr Sachinger wollte was von mir. Also, warum haben Sie das nicht gleich gesagt? Es war mir peinlich. Herr Sachinger war doch nur hinter mir her, um seiner Frau heimzuzahlen. Sie meinen, weil Frau Sachinger was mit Herrn Heisig hatte? Wollte unbedingt was mit mir anfangen. Ich habe das für keine Sekunde ernst genommen. Und gestern ist es dann doch ernst geworden. Der Sachlinger ist zudringlich geworden und da haben Sie... Gestern Abend hatte ich ein Meeting im Auktionshaus Gottlieb und Partner wegen der Versteigerung. Da fragen wir gleich mal nach. Ja. Und ich würde unheimlich gerne mal diese Liste mit den Schätzwerten sehen, die Sie da gestern Nachmittag Herrn Sachinger geschickt haben. Ich melde sie Ihnen zu. Danke. Vielleicht Schritte im Kies. Ja? Frau Stoffel, ich bin jetzt dann weg. Ja. Ah, Herr 80er, was hat's denn eigentlich mit der Rundmail von der Frau Ortmann auf sich? Das stand doch drin. Es geht um private Anrufe vom Arbeitsplatz, quasi aus gegebenem Anlass. Ach, Sie meinen das Geräusche-Quiz von Radio Rosenheim? Kennen Sie das? Na, nur flüchtig. Ich meine, das ist ja momentan in aller Munde. Du, Stockli. Grüß Gott, Herr 80er. Grüß Gott, Herr. Ach, wegen Ihrem Auto. Wenn Sie eine gute Werkstatt brauchen? Was ist denn mit dem Auto? Ach, das ist heute in der Früh nicht angesprungen, dann habe ich es reparieren lassen und dann hat es eine gute Freundin hergebracht. Wieso? Da steht da unten am Parkplatz vom Präsidium seit heute in der Früh. Michi, das kann doch gar nicht sein, wo ich doch heute in der Früh überhaupt nicht in das Auto gestiegen bin, sondern mit dem Bus gefahren bin. Naja, wie auch immer. Hauptsache, es fährt. Dann wünsche ich Ihnen einen schönen Feierabend. Wiederschauen, bitte. Wiederschauen. Wiederschauen. Ja. Einmal am Mund halten. Ich hab doch gar nichts gesagt. Und? Habt das nichts? Wir haben Frau Förster vernommen. Ja. Aha. Und? Ist sie verdächtig? Nein, jetzt nicht mehr. Sie hat ein Alibi. Ja. Und der Hofstädter? Ja. Was auch? Der hat auch ein Alibi. Der war zur Tatzeit im Goldenen Hirsch und der Ramschwammel gegessen. Wie schön für ihn. Schade ist nur, dass wir damit unseren letzten Verdächtigen verloren haben. Der Herr Heisig, die Frau Sachlinger, die Frau Förster, der Herr Hofstädter, alle haben sein Alibi. Ja. Und was vielleicht niemand? Oder werden wir es übersehen? Muss wohl so sein. Einmal. Ich hab nichts gesagt. Du, Marie, ich hab gerade in den Kühlschrank reingeschaut. Da schaut es sehr traurig aus da drin. Nur ein paar ganz einsame Eier und sonst überhaupt nichts. Ich bin halt einfach nicht zum Einkaufen gekommen. Zuerst war ich beim 80er, dann im Stadtrat und um Haus und Hof habe ich mich auch noch kümmern müssen. Hättest du etwas gesagt, ich hätte was besorgen können. Herrschaft, das ist doch kein Drama nicht. Dann isst man halt die Eier. Gegenvorschlag. Wir gehen in den Goldenen Hirschen und essen Rahmschwamm. Die sollen ganz ausgezeichnet sein, hat die Michi gemeint. Bin ich eingeladen? Selbstverständlich, Schwesterherz. Vorausgesetzt, du kannst dich heute noch mal von dem Computer trennen. Schon passiert, Bruderherz. Ich zeig mir noch schnell was anderes an. Ja, ich hab ja jetzt schon Hunger, gell? Joe, also deine Zwiebelsuppe ist wirklich formidabel. Ja, das hat mich auch einige Tränen gekostet. Aber weißt du, was echt lustig war? Ich habe nebenbei so das Radio angehabt. Und da höre ich auf einmal die Stockl.
Ach, was im Radio? Die Stockel war heute Nachmittag live auf Radio Rosenheim. Aha. Und wie kommt sie zu der Ehre? Ja, sie hat in irgendeiner Ratesendung angerufen. Das mysteriöse Geräusch. Mhm. Ja, guten Abend, Frau Ortmann. Guten Abend zusammen. Guten Abend, Frau Kollegin, bitte. Danke. Ja, und was hat sie da gesagt? Bleistiftspitze. Aber leider falsch. Oh. Ach, geht's schon wieder um das mysteriöse Geräusch? Da bin ich der Einzige hier, der die Sendung nicht kennt. Das weiß ich nicht, aber sie war heute schon den ganzen Tag Thema im Kommissariat. Ja, Frau Stockel. Wie kommen Sie jetzt auf Frau Stockel? Die Stockel hat sogar im Sender angerufen. Ach, ja, das war ja klar. Guten Morgen, Frau Stockel. Morgen. Der Herr Hansen ist schon da. Schön. Und wegen dem Testament vom Sachringer, da haben wir jetzt den Bescheid, dass es kein Testament gibt. Das heißt, die Frau Sachringer erbt alles. Hm, Danke, Frau Stockel. bitte. Schönen guten Morgen, Herr Hansen. Moin, Herr Hofer. Die Frau Förster hat uns die Liste mit den Schätzwerten gemeldet. Und? Was ist die Weinsammlung vom Herrn Sachringer wert? Gute Frage. Also laut Frau Förster rund 135.000 €. Aber das ist deutlich weniger, als der Herr Sachringer dafür bezahlt hat. Nehmen wir zum Beispiel den Chateau La Russe. Die Tatwaffe. Genau. Für die Flasche hat er beim Herrn Heißig am 15. Oktober letzten Jahres 253 € bezahlt. Na gut, dass der Sachringer so genau Buch geführt hat. Ja, jetzt kommt's aber. Laut Frau Förster ist die Flasche nur 190 € wert. Das ist ein Wertverlust von 60 € innerhalb eines Jahres. Und das kann eigentlich gar nicht sein. Zumal sich der Verlust hier auch durchzieht. Und da schließen Sie daraus, was könnte das Ganze mit dem Mord zu tun haben? Ich dachte, das erklären Sie mir jetzt. Nee, das weiß ich nicht. Aber ich sehe zumindest, dass hier was nicht stimmt. Also irgendwie habe ich mir da jetzt mehr erhofft als Antwort. Moin. Moin, moin, Herr Mohr. In einer Stunde bin ich wieder da. Ja, um Gottes Willen, jetzt kennt Sie schon wieder. Ja, und zwar zu Herrn Heisig. Und die E-Mails von Herrn Sachringer? Die haben wir hier. Können Sie sich ja schon mal ansehen. Wiedersehen. Wiederschauen. Ja, ja. Was will denn beim Heizig? Eine neue Spur. Nur Gott und Hansen wissen, warum er jetzt alleine lustig. Aufwarten. Tee trinken. Ich vertrage keinen Tee. Ja. Guten Morgen, Frau Stockel. Ach, guten Morgen, Frau Ortmann. Frau Stockel, ich habe gehört, Sie interessieren sich für einen Wellnessaufenthalt. Ach, von wem haben Sie das gehört? Von jemandem, der Sie gestern auf Radio Rosenheim gehört hat. Wissen Sie, Frau Ortmann, ich habe bei Radio Rosenheim angerufen, bevor ich Ihre Rundmail gelesen habe. Weil wenn ich gewusst hätte, dass Sie der Anruf 49 Cent kostet, hätte ich mir den Anruf natürlich gespart. 49 Cent die Minute, Frau Stockel. Und ich denke, einen Anruf wird unsere Behörde noch verkraften können. Hat Ihnen das die Frau Grasecker verzeiht, dass ich bei Radio Rosenheim angerufen habe? Nein, der Herr Kasper. Ah, dann ruf jetzt gleich mal beim Joe im Times Square an, weil das ist sicherlich noch kein Sondertarif, gell? Mit Ihrer Arbeit beschäftigen Sie sich aber schon auch noch, oder? Wissen Sie, Frau Ortmann, ich arbeite so fix, da kann ich mir ab und zu Pause gönnen. Was ist das? Das ist die Weinsammlung von Herrn Sachringer, bewertet von Frau Förster. Und wer ist Frau Förster? Frau Förster ist eine Weingutachterin, die im Auftrag des Auktionshauses Gottlieb und Partner eine Schätzung abgegeben hat, was jede einzelne Flasche heute wert ist. Schnee von gestern. Frau Sachringer will die Weinsammlung ihres Mannes nicht mehr versteigern lassen. Ach so? Na gut, gut. Da würde mich aber trotzdem interessieren, warum der Wein, den Herrn Sachringer gekauft hat, so an Wert verloren hat. Es ist nicht immer vorhersehbar, wie genau der Markt sich entwickelt. Und ich bin auch nur bedingt für die Weinsammlung von Herrn Sachringer verantwortlich. Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Herr Sachringer hat doch fast ausschließlich bei Ihnen gekauft. Aber ich war nicht immer glücklich mit seinen Entscheidungen. Bisweilen habe ich ihm einfach nur den Wein besorgt, den er haben wollte. Auch wenn ich das Chateau, die Lage oder den Jahrgang ein wenig überbewertet fand. Ein wenig überbewertet? Also wenn Frau Förster mit ihrer Schätzung richtig liegt, dann handelt es sich da um einen Wertverlust von mehreren 10.000 €. Das halte ich nun wiederum für ein wenig übertrieben. Darf ich die Liste noch mal sehen? Bitte. Sie geht da schon sehr ins Detail, aber... Also wenn es Sie interessiert, kläre ich das gerne mit Frau Förster ab. Machen Sie sich mal keine Mühe. Das kann ich Frau Förster auch selber fragen. Ja, danke, das wäre es eigentlich schon gewesen. Sehr gerne. Wiedersehen. Wiedersehen. Schönen Tag. Ihnen auch. Danke.
wieder blöd. Hallo, Frau Stockel, ich hab's. Wie meinen Sie das jetzt, Frau Hofer? Ich weiß jetzt, was das für ein Geräusch ist. Das ist das Handmelken. Ah, Sie meinen, wenn eine Kuh von Hand gemolken wird? Ja, genau, und die Milch in den Eimer spritzt, dann klingt das original so wie das mysteriöse Geräusch auf Radio Rosenheim. Das hören wir gleich noch mal an. Das brauchen Sie gar nicht, ich bin mir absolut sicher, glauben Sie mir's. Ja, dann danke für den Tipp. Wiederhören. Servus. Ha. So. Freilich, Handmelken, das ist... Also, wie sind Sie denn bei Ihrer Schätzliste vorgegangen? Ich habe den Bestand nach verschiedenen marktrelevanten Kriterien ausgewertet. Ja, das heißt, Sie haben gar nicht gewusst, was der Herr Sachinger ursprünglich für seinen Wein bezahlt hat. Das ist für mich nicht von Bedeutung. Mein Job ist es, eine objektive Schätzung abzugeben, streng nach Maßgabe aktueller Marktdaten. Verstehe, aber für den Herrn Sachinger war es schon von Bedeutung. Ne? Das heißt, Sie haben ihm vorgestern Nachmittag diese Liste mit Ihren Schätzwerten geschickt. Was macht Herr Sachinger dann? Er schaut sich's an, weil er wissen will, ob sein Wein im Wert gestiegen ist. So wie jeder Sammler. Ja, klar. Das heißt, er checkt, was er für den Wein ursprünglich gezahlt hat. Nehmen wir mal den Chateau Larus. Wo ist er? Hier ist er. Für den hat er bei Herrn Heisig, ja, rund 30% mehr gezahlt, als er Ihrer Schätzung nach wert ist, nämlich 253 €, um genau zu sein. Das war der Chateau Larus schon damals nicht wert, als er ihn bei Herrn Heisig eingekauft hat. Das heißt, der Heisig hat ihm eindeutig zu viel Geld dafür abgeknüpft. Also jetzt sagen Sie mal, Herr Hansen, wenn das so eindeutig war, dann hätte doch der Sachinger selber drauf kommen müssen. Ja, eindeutig für einen Experten, aber für einen Laien. Der Heisig hätte mit Sachinger zwar immer die richtigen Chateaus verkauft, aber leider die falschen Jahrgänge. Weshalb der Wein nicht nur nicht im Preis gestiegen ist, sondern er hat ihm damals im Einkauf schon zu viel Geld dafür gezahlt. Das heißt, dass der Heisig den Sachinger betrogen hat? Ja, und zwar nicht nur mit seiner Frau, sondern auch mit dem Wein. Sauber. Dann wäre das schon mal ein Fall für das Betrugsdezernat. Aber hier geht es ja auch um Mord. Das wissen wir. Der Herr Sachinger war ja kurz davor, das alles rauszufinden. Und bei der exklusiven Kundschaft, die der Herr Heisig hat, wäre der doch als Weinhändler erledigt gewesen. Also hier passt doch alles zusammen, Herr. Motiv und Timing. Nur eins passt leider nicht. Der Heisig hat ein Alibi, er war zur Tatzeit in München. Stimmt vielleicht was mit der Tatzeit nicht. Sie meinen, der Frau Dr. Eckstein hat einen Fehler gemacht? Nein. Meine Frau Dr. Eckstein macht keine Fehler. Dann muss es an uns liegen. Und das ist wieder falsch. Das heißt, noch immer ist unser Rätsel nicht gelöst. Aber da ist schon der nächste Anruf an der Leitung. Hallo? Wen darf ich begrüßen? Die Miriam. Ah, wir hatten doch Jetzt ist es wieder die Frau Stockel. Ja, wie auch immer, neue Chance, neues Glück. Was glaubst du, was ist unser mysteriöses Geräusch? Das ist das Geräusch von Handmelken. Herzlichen Glückwunsch, Miriam. Ich fass es nicht, jetzt klingt der noch. Habt ihr selber einen Bauernhof daheim? Nein, ich selber nicht, aber meine Bekannte, die Marie, und die hat mir den Tipp gegeben. Eine Bekannte? Ja, dann ist ja klar, mit wem du ins Wellness-Hotel fährst, oder? Ja. Auf jeden Fall werdet ihr 2 traumhafte Tage im Wellness-Hotel Rosenhof verbringen. Bleib bitte noch in der Leitung, Miriam. Bei uns geht's jetzt weiter mit Musik. Ein Wellnessurlaub. Jetzt fahrt die Stockel mit der Hofer ins Wellnesshotel. Na sauber. Ganz wunderbar, ich freue mich. Ja, wiederhören. Glückwunsch, Frau Stockel, ich hab's gerade im Radio gehört. Aber eigentlich haben ja Sie gewonnen, Frau Hofer, weil Sie haben mir den Tipp mit dem Handmelken gegeben. Sie, aber deswegen müssen Sie sich nicht verpflichtet fühlen, mich mitzunehmen. Oh, das ist Ehrensache. Schließlich war es ja auch schon halb Rosenheim, dass wir zusammen ins Wellness-Hotel fahren. Mei, da freu ich mich. Sie haben Zweifel an der Tatzeit? Der Herr Kollege hat vor allem den Verdacht, dass der Herr Heisig der Täter gewesen sein muss. Jetzt war der Herr Heisig aber in der Tatzeit zwischen 20 und 22 Uhr in einer Galerie in München. Das haben wir bereits überprüft. Und jetzt glauben Sie, wenn das Alibi richtig ist, muss die Tatzeit falsch sein? Also nur mal angenommen, der Täter hätte entgegen Ihrer hochgeschätzten Meinung, sagen wir mal 2, 3 Stunden früher zugeschlagen, beispielsweise um 18 Uhr. Dann wäre die Liegezeit der Leiche entsprechend länger und die Verfallsprozesse weiter fortgeschritten. Und wenn man die Verfallsprozesse künstlich verlangsamen will? Dann müsste man die Leiche über einen längeren Zeitraum kühlen. Dann hat der Täter vielleicht die Klimaanlage manipuliert. Genau.
Herr Heisig, wir haben die Daten von der Steuerung der Klimaanlage in Herrn Sachringers Weinkeller auslesen lassen. Demnach haben Sie um 14:11 Uhr vorgestern Nachmittag die Anlage umprogrammiert. Und das waren Sie. Wir haben frische Fingerabdrücke auf der Anlage gefunden. Und die Frau Sachringer hat uns bestätigt, dass sie zu dieser Zeit kurz im Weinkeller waren, und zwar allein. Und 4 Stunden später, um 18 Uhr, betrug die Temperatur im Weinkeller nicht mehr 13 Grad wie üblich, sondern nur noch 5 Grad. Und daraus ergibt sich eine neue Tatzeit. Der Mord ist bereits zwischen 18 und 19 Uhr passiert. Zu dieser Zeit war Frau Sachringer bereits in München, wo Sie sie dann später zwecks Alibi getroffen haben. Aber vorher waren Sie mit Herrn Sachringer im Weinkeller. Er wollte Sie zur Rede stellen, weil Sie mit dem Wein übers Ohr gehauen haben. Er wollte mich verklagen. Nur weil ich mir erlaubt habe, bei ihm einen kleinen Aufpreis zu nehmen. Ein kleiner Aufpreis ist wohl etwas untertrieben. Wieso ausgerechnet Herr Sachringer? Er war ein Idiot. Ein Emporkömmling. Er hatte keine Ahnung. Weder von Wein, noch von Frauen, noch von Geld. Wein war für ihn nur ein Prestigeobjekt, eine Trophäe, die man nur hat, um damit anzugeben, genau wie mit seiner Frau. Das erklärt's natürlich. Der wäre mir niemals draufgekommen. Aber dann haben Sie sich mit seiner Frau eingelassen. Was wiederum zur Versteigerung der Weinsammlung geführt hat. Und da haben Sie gewusst, dass Ihr Betrug aufliegen würde. Mein Ruf stand auf dem Spiel. Und das kann ich mir nicht leisten bei meiner Klientel. Und da haben Sie zugeschlagen. Ja, Herr Heisig, dann sind Sie vorläufig festgenommen, wegen des dringenden Tatverdachts, Norbert Sachringer ermordet zu haben. Herr Heisig, wenn Sie bitte mitkommen möchten. So, und jetzt der Weißbier. Man sieht ja, wo das hinführt mit dem Wein. Banause. Zack. Und um von sich abzulenken, behauptet sie, sie hätte ihn erst heute Morgen gefunden. Interessante Theorie, haben Sie auch von der Frau Forster? Ja, es gibt da so eine Affäre. Ja, meine Herren, wenn Sie keine weiteren Fragen mehr haben, würde ich mich gerne verabschieden. Es ist kalt. Freilich. Geben Sie, Herr Doktor. Oh, Dankeschön. Mayaki? Entschuldigung. Gut, dann hätten wir es soweit. Und wollen Sie jetzt vielleicht einen Kaffee? Danke, ich muss gleich weiter. Herein. Morgen, Frau Stockel. Herr 80er, die Post und 2 Unterschriften, bitte. Ich habe gehört, Sie sind heute mit dem Bus gekommen. Ich mit dem Bus? Herr 80er wollte wissen, warum Sie heute ein bisschen später gekommen sind. Da habe ich ihm erklärt, dass Sie den Bus verpasst haben. Ja, stellen Sie davor, direkt vor der Nase ist er mal davor gefahren. Aha. Und Ihr Auto? Wird ja wohl nichts kaputt sein. Na, das ist ja bloß nicht angesprungen. Ärgerlich sowas. Dann hoffen wir mal, dass nichts Schlimmeres ist. Danke, Frau Stockel. Ja, ich darf mich dann auch verabschieden. Wiederschauen, Herr 80er. Wiederschauen, Frau Hofer. Warten Sie. Also, Frau Hofer, wie sind Sie denn auf Bus gekommen? Ich bin noch nie mit dem Bus in Dauer gefahren. Mir ist spontan nichts anderes eingefallen. Ja, super. Mein Auto steht Bredelport unten auf dem Parkplatz. Wenn der 80er das sieht, dann weißt du doch, dass das gelungen ist. Mei. Hallo, Frau Hofer. Darf ich das hier kurz unterbrechen? Frau Stockel, ich bin jetzt für 1-2 Stunden im Haus unterwegs und habe mein Telefon auf Sie umgestellt. Ja, ist schon recht. Wiederschauen, Frau Hofer. Wiederschauen. Wissen Sie was? Sagen Sie doch einfach, das Auto hätte Ihnen jemand repariert und dann vorbeibracht, falls da überhaupt nur eine Frage kommt. So ein Stress wegen diesem bläden Geräusch. Ja, sorry. Ja, stimmt. Ich habe seit circa 6 Monaten ein Verhältnis mit Lothar Heisig. Das ist der Weinhändler Ihres Mannes? Wahr. Vor 2 Wochen hat mein Mann mich zusammen mit Herrn Heisig gesehen. Ja, das war dann das Ende ihrer Geschäftsbeziehung. Ja, und auch das Ende Ihrer Ehe. Hm? Ihr Mann wollte Sie scheiden lassen, das wollten Sie verhindern, da haben Sie zugeschlagen. Nein. Also, ja, wir wollten uns scheiden lassen. Aber deswegen bringe ich ihn noch nicht gleich um. Frau Sachringer,
Wo waren Sie gestern Abend zwischen 20 und 22 Uhr? Auf einer Ausstellungseröffnung in München. Der Herr Heisig hat mich dazu eingeladen. Mein Mann wäre ja sowas im Traum nicht eingefallen. Nein. Leider interessiert sich nicht jeder für Kunst. Ja, aber für seine Ehefrau sollte man sich halt hin und wieder schon ein bisschen interessieren. Allerdings, haben Sie recht. Mein Mann ging es immer nur um seine Firma. Oder um seinen Wein. Ich war ihm egal. Wo genau fand denn diese Ausstellungseröffnung statt? Das war in der, ja, wie ist doch gleich, ja, Galerie Storz. Wir waren dort bis ca. 22 Uhr. Und die Nacht habe ich dann hier in Rosenheim bei Herrn Heisig in seiner Wohnung verbracht. Und heute Morgen, als Sie wieder nach Hause gekommen sind? Wollen Sie auch einen Kaffee? Ihr Mann im Weinkeller. Es ist etwas Schreckliches passiert. Morgen, ja. Morgen, Frau Stockel. So ist du Konduktor. Das kann eine Sense beim Schleifen sein. Also für mich ist das eine Säge. Eine Säge? Oh, das kann es natürlich auch sein. Was gibt's denn da überhaupt zu gewinnen? Einen Kurzurlaub für 2 Personen in einem Wellnesshotel. Und Frau Stockel, wissen schon, wen's mitnehmen? Dazu müsst wir erst einmal wissen, was das für ein Geräusch ist. Ja, Frau Rasecker, schauen wir mal, dann singen wir schon, gell? Sagen Sie, ist der Herr 80er schon da? Schon längst. Ja, warum sagen Sie das nicht gleich? Also Herrschaftszeiten. Sie hat mich ja nicht gefragt. Also, dass die Grausäcker so ein Tratschen ist. Am Ende krieg ich den Ärger. Der Herr 80er hat bestimmt schon gemerkt, dass ich noch nicht da bin. Mei, und selbst wenn? Aber das ist doch peinlich. Zu spät kommen wegen diesen blöden Geräuscheraten da. Aber nicht, dass Sie was den Herrn 80er sagen, gell? Gehen Sie, Frau Stockel, aus, Sie machen mir noch ein bisschen was anderes zu bereden, gell? Ein schöner Tag noch. Ja, gerne auch. Kipper Rosenheim, Apparat Stockel, grüß Gott. Ja? Wo? Gut, Frau Sachinger, bleiben Sie ganz ruhig, fassen Sie nichts an. Wir kommen. Herein. Ah, Frau Hofer. Tut mir leid, dass ich mich verspätet habe. Kein Problem. Da sind Sie heute außerdem nicht die Einzige. Wenn Sie die Frau Stockel meinen, die ist schon da, hab sie gerade im Gang getroffen. Bus verpasst. Okay, die Fotos sind aber mit dem Auto. Und? Wollen Sie einen Kaffee jetzt, wo die Frau Stockel da ist? Na, danke. Dann würde ich sagen, gehen wir doch gleich in medias res. Gehst du schon vor, bitte? Grüß euch. Frau Mannermoor, was liegt an? Eine Leiche. Norbert Sachinger, 52 Jahre alt, Bauunternehmer, verheiratet, Kinder hat auch keine gehabt. Und gefunden hat ihn seine Frau Silvia Sachinger, beziehungsweise eine gewisse Tina Förster. Was heißt beziehungsweise? Also die Frau Förster hat ihn zuerst gefunden, das hat dann der Frau Sachinger gesagt, dann hat ihn die Frau Sachinger gefunden, die hat dann uns angerufen, jetzt sind wir da. Jetzt wollt ihr natürlich wissen, wer die Frau Förster ist. Das wäre nicht schlecht, wo wir schon mal dabei sind. Hat mir Visitenkarten gegeben, weil sie gleich wieder weg muss. Das ist Frau Förster ist gar nicht mehr da. Schon, aber sie hat einen Termin. Hört dann auf? Da! Tina Förster arbeitet als Weingutachterin im Auktionshaus Gottlieb und Partner. Wer möchte? Ich. Wenn Sie in Freude machen. Danke, Herr Kollege. Die Personalien von Frau Förster haben wir? Ja. So, da weiter. Frau Förster? Guten Tag. Guten Tag. Hauptkommissar Hansen, Krippe Rosenheim. Gut, dass Sie da sind. Dann schaffe ich meinen nächsten Termin vielleicht doch noch. Ja, also ein paar Fragen hätte ich schon. Mit Verlaub, der Tod von Herrn Sachinger scheint Ihnen ja nicht besonders nahe zu gehen. Darf ich? Ich habe ihn ja kaum gekannt. Unser Verhältnis war rein beruflich. Aha. Was hat denn ein Bauunternehmer mit einer Weinsachverständigen zu tun? Herr Sachinger hatte eine Weinsammlung, die er vom Auktionshaus Gottlieb und Partner versteigern lassen wollte. Die wiederum haben mir den Auftrag gegeben, Herrn Sachingers Weinsammlung auf ihren Schätzwert hin zu analysieren. Verstehe. Deswegen sind Sie heute hier. Nein, die Analyse ist schon passiert. Ich habe die Liste mit den Schätzwerten bereits gestern an Herrn Sachinger gemailt.
Daraufhin hat er mich angerufen und vorgeschlagen, dass wir uns heute Morgen noch einmal treffen sollten. Aha, das heißt, es hat schon mal ein Treffen zwischen Ihnen und Herrn Sachinger gegeben? Letzte Woche. Herr Sachinger hat mir seinen Weinkeller gezeigt und mir diverse Unterlagen mitgegeben. Aha. Also ein Weinsammler, der sich von seinem Wein trennen will, das ist ja eher ungewöhnlich. Gab es dafür einen bestimmten Grund? Eigentlich habe ich Herrn Sachinger versprochen, das für mich zu behalten. Ja, jetzt, wo Herr Sachinger tot ist, ne, wird uns das vielleicht weiterhelfen. Herr Sachinger meinte, dass seine Frau ein Verhältnis mit seinem Weinhändler hat. Ja? Jedes Mal, wenn er in seinen Weinkeller kam, musste er dran denken. Deshalb wollte er seine Weinsammlung loswerden. Seine Weinsammlung? Und seine Ehefrau? Das weiß ich nicht. Geht mich ja auch nichts an. Da sehen Sie uns schon. Ganz schön frisch darin. Ja. Es gibt eine Klimaanlage, die den Raum auf konstante 13 Grad kühlt. Sehr schön. Wie ist es passiert? Herr Sachinger. Danke. Herr Sachinger wurde durch einen Schlag auf den Hinterkopf getötet. Wahrscheinlich mit einer Flasche Wein, nehme ich an. Ja, aber nicht mit irgendeiner, sondern mit einem Chateau La Rose, Jahrgang 1992, ganz edler Tropfen. Ein schöner Tod. Darf ich? Oh, vielen Dank. So viel Wein. Wer soll denn das alles trinken? Ja, hier geht es nicht ums Trinken, hier geht es ums Sammeln. Schönen guten Morgen, Frau Dr. Eckstein. Guten Morgen, Herr Hansen. Der Sachinger hat das nur gekauft zum Anschauen. Ja gut, die eine oder andere Flasche wird er schon selbst geköpft haben, aber beim Weinsammeln geht es ja primär darum, dass man einen bestimmten Wein besitzen möchte, weil er vielleicht besonders selten ist. Das ist wie bei den Briefmarken. Ja, genau so. Hat Ihnen das die Frau Förster erzählt, dass der Sachinger Wein gesammelt hat? Ja, einiges mehr. Aber ich wollte Sie jetzt nicht unterbrechen, Frau Doktor, bitte. Kein Problem, Herr Hansen. Ich war gerade dabei zu sagen, dass Herr Sachinger erschlagen wurde, und zwar gestern Abend zwischen 20 und 22 Uhr. Aber gefunden wurde erst heute Morgen. Vielleicht war seine Frau gestern Abend nicht da. Ja, oder sie war vielleicht doch zu Hause. Es kam zum Streit mit Herrn Sachinger. Sie greift zur Flasche und... Und denken Sie daran, heute zwischen 14 und 15 Uhr kommt wieder unser Ratespiel, das mysteriöse Geräusch. Wie immer geht es darum, ein Geräusch zu erraten. Und natürlich gibt es auch wieder etwas zu gewinnen. 2 Tage für 2 Personen im exklusiven Wellness-Hotel Rosenhof. Rufen Sie uns also an, hier bei Radio Rosenheim, heute zwischen 14 und 15 Uhr. Und damit Sie bis dahin schon etwas zum Nachdenken haben, hier unser mysteriöses Geräusch. Ja, bitte? Guten Morgen, mein Name ist Tina Förster vom Auktionshaus Gottlieb und Partner. Ich möchte zu Herrn Sachinger. Worum geht's denn bitte? Ich bin Frau Sachinger. Um die Weinsammlung Ihres Mannes. Er möchte sie versteigern lassen und hat mich deswegen gebeten, heute Morgen hier vorbeizuschauen. Mhm. Davon hat er mir ja gar nichts erzählt. Norbert? Er wird im Weinkeller sein. Ich weiß schon wo. Ah ja? Und was glauben Sie, was das für ein Geräusch ist? Das ist schon schwer. Morgen! Morgen, Frau Stockel. Haben Sie 2 Minuten? Um was geht's denn? Um das mysteriöse Geräusch. Ach, das habe ich auch gerade im Autoradio gehört. Und, was ist Ihr Tipp? Ach, mei, das ist so schnell gegangen. Gehen Sie, Frau Lange, spielen Sie es doch noch mal ein. Auf der Homepage von dem Sender kann man sich das nämlich noch mal anhören. Moment. Ja, also für mich hört sich das an, als wenn jemand einen Bleistift spitzen darf. Am Bleistift spitzen? Eher so, wie wenn jemand Kies schippt. Na. Grüß Gott, benannt. Guten Morgen, Frau Hofer. Haben Sie eine Ahnung, was das für ein Geräusch ist? Was denn für ein Geräusch?
Ja? Ist Ihnen da irgendwas aufgefallen? Eine offene Terrassentür, ein Fenster, das nicht geschlossen war? Nein. Also ich bin sofort in die Küche. Dann habe ich das Radio eingestellt. Habe noch einen Teller und ein Glas weggeräumt und dann hat es schon geklingelt. Frau Förster war das? Ja. Da fällt mir ein, diese Frau Förster, die hat sofort gewusst, wo der Weinkeller ist. So als ob es schon mal hier gewesen wäre. Ja, Ihr Mann hat letzte Woche Frau Förster seinen Weinkeller gezeigt. Haben Sie das nicht gewusst? Also ich habe nur gewusst, dass mein Mann seine Weinsammlung versteigern lassen wollte. Von dieser Frau Förster hat er mir nichts erzählt. Ja. Ja, Nacht, wenn keiner was gesehen, keiner was gehört. Spusi sagt, es gibt keine Einbruchsspuren. Das heißt, der Sachinger hat seine Mörder wahrscheinlich selber aufgemacht. Ja, wahrscheinlich haben sich die beiden auch gekannt. Ja. Machen wir es doch so, Michi, hör du dich in der Baufirma vom Sachinger um. Und wir zwei Hübschen, würde ich sagen, sprechen wir mit Herrn Heisig. Das machen wir jetzt. Du, bringst du mich ins Präsidium? Freilich. Ja, geschwind. Na, viel scheint hier ja nicht los zu sein. Also eine Weinhandlung ist ja auch kein Supermarkt, der Kollege. Ne? Und schon gar nicht bei so einem, wie mir scheint, ganz exklusiven Sortiment. Was Sie nicht sagen, Herr Kollege. Herr Heisig! Herr Heisig! Ich komm sofort! Na, also geht doch. Sie haben einen guten Zeitpunkt gewählt. Ich bin gerade beim Dekantieren. Welcher Wein ist es denn? Ein Chateau Bellefleur von 2008. Och, das ist natürlich Musik in meinen Ohren. Und hoffentlich auch auf Ihrem Gaumen. Die Lieferung ist frisch reingekommen. Ich habe ihn noch nicht verkostet. Sie wollen jetzt aber keine Weinprobleme haben, Herr Kollege, oder? Also wollen würde ich schon, aber so ein Wein muss erst mal eine Stunde gelüftet werden, bevor sein volles Aroma entfaltet. Ich würde sogar fast sagen, eher 2. Na, ich weiß schon, warum ich lieber Weißbier trinke. Aber wir wollen natürlich auch wissen, was er ohne Luft schon kann. Das ist schön. Wie auch immer, Kriminalhauptkommissar Hofer, Kripo Rosenheim, das ist mein Kollege Hansen. Polizei? Genau. Ja, also Frau Sachinger wird Sie doch bestimmt schon informiert haben, was passiert ist. Natürlich, das hat sie getan, aber was führt sie zu mir? Sie wird ihm doch sicher auch gesagt haben, dass wir gestern Abend in München waren, in der Galerie Storz. Vielleicht stimmt es ja gar nicht. Die Frau Sachlinger hat ein Verhältnis mit Ihnen. Vielleicht war der Herr Sachlinger ja eifersüchtig, es kam zum Streit und so weiter. Am besten fragen Sie die Galeristin, Frau Storz. Sie kann Ihnen bestätigen, dass wir zusammen in der Ausstellung waren. Ich habe ein Bild gekauft. Mhm. Herr Heisig, Sie als Herrn Sachingers Weinhändler haben ihn doch bestimmt ganz gut gekannt. Was können Sie uns über ihn sagen? Herr Sachinger war ein sehr erfolgreicher Bauunternehmer. Und möglicherweise hat ihm